Ja, hallo und herzlich willkommen, liebe Autophilu-Fans, zu einem neuen Video, ein Soundvideo. Und ihr seht auch im Hintergrund schon den Jaguar I-Pace. Das ist das Modelljahr 2021 und ich habe wieder mein Sinus Tango Plus Soundmessgerät, Handschallpegelmesser, mitgebracht und werde dieses Fahrzeug jetzt bei unterschiedlichen Geschwindigkeiten als auch im Stillstand vermessen. Und ich glaube, er hat das Zeug dazu, der neue Spitzenreiter zu werden in der Liste und den Volvo XC40 Recharge abzulösen. Der ist nämlich wirklich leise. Vorweg noch ein kurzer Blick auf die Reifen. Wir haben hier Allwetterreifen, Goodyear Eagle Sport in der Dimension 245/50 R20 vorne. All Season, hier steht's. Und hinten ebenso All Season Goodyear Eagle Sport 245/50 R20. Und ein paar Details noch zu den Änderungen vom Modelljahr 21. Wir haben hier jetzt dreiphasig AC-Laden, gibt es die Möglichkeit mit 11 kW und weiterhin DC-Laden mit 100 kW Spitzenleistung. Einen Entriegelungsknopf, der ist neu angeblich, was ich gehört habe. Es gibt ein neues Infotainment-System, dazu aber dann mehr im Testbericht. Und ich glaube auch neu, das gab es bisher auch noch nicht, ist der Smart Mirror. Also hier eine Kamera drinnen und ich kann dann dieses Bild einschalten im Fahrzeuginnenraum. Und ich würde sagen, wir legen los. Ich montiere das Messgerät und auf geht's. So, und wie versprochen, bevor es losgeht, eine Aufzeichnung bei Stillstand. Ich starte die Aufzeichnung jetzt. Und ich messe 29,2 bis 33,6 Dezibel. Und damit legen wir los. Die Geschwindigkeiten, die ich euch zeige in diesem Video, sind wieder 80 km/h und 130 km/h. Ja, und bevor jemand fragt, ich habe in den Einstellungen hier alle Fahrzeug, Active Sound Design, ruhig eingestellt. Es gebe auch noch Normal und Dynamic. Nur zur Info. Und übrigens hier der digitale Innenspiegel. So, wir fangen mit 80 km/h an und ich starte die Aufzeichnung jetzt. Und ich messe 61 bis 64 Dezibel. Und ich starte eine weitere Aufzeichnung jetzt. Und messe 62,5 bis 63,8 Dezibel. Und ich lasse noch die Autos vorbeifahren. Dann starten wir eine weitere Aufzeichnung und zwar genau jetzt. Und ich messe 60,8 bis 64,4 Dezibel. Ja, übrigens zum Wetter. Wir haben Windgeschwindigkeiten von 3,4 Meter pro Sekunde mit Böen bis 6,8 Meter pro Sekunde und der Wind geht aus West nach Ost, nur zur Info. Und es ist herrlich draußen, Sonnenschein bei 16 Grad Celsius. Und jetzt würde ich sagen, fahren wir 130 km/h. Los geht's. So, 130 km/h im Jaguar I-Pace und ich starte die Aufzeichnung jetzt. (67,9 bis 69,6) und das Ganze gleich noch einmal, 130 km/h.
67,4 bis 69,7 und noch einmal 68,1 bis 69,9 Dezibel. Ja, und was das heißt, schauen wir uns jetzt in der Grafik an. So, die Frage, liebe Autofilu-Fans, die ich zu Beginn gestellt habe, ist der Jaguar I-Pace wirklich leiser als der Volvo XC40 Recharge? Die schauen wir uns jetzt an. Ich blende euch gleich mal die Tabelle ein und ich muss euch gleich mitteilen, nein, er ist leider nicht leiser als der Volvo XC40. Er ist bei jeder Geschwindigkeit eine Spur lauter als der Volvo. Allerdings geht es da immer nur so um 1 Dezibel, was du mit dem menschlichen Gehör sowieso nicht so genau auflösen kannst. Also sowohl XC40 als auch der I-Pace sind unfassbar leise und spannenderweise bei 100 km/h und bei 90 ist der Jaguar leiser als der Volvo. Ansonsten ist der Volvo immer leiser. Und ein Arbeitskollege und Freund, Grüße gehen raus an Peter, hat mich auch zuletzt gefragt, ob es da eigentlich eine Grenze nach unten gibt oder so die Frage in den Raum gestellt, wo ist die Grenze nach unten? Denn irgendwie muss man ja auch Sirenen von der Rettung, Feuerwehr, von den Einsatzkräften hören können. Also gibt es eigentlich ein Limit nach unten, ein gesetzliches? Ich habe die Antwort noch nicht gefunden. Falls es jemand von euch weiß, schreibt es mir es einfach in die Kommentare oder auch wenn ihr meint, hey, das ist Bullshit, ein Auto soll doch innen so leise sein, als es nur geht, dann schreibt mir das doch einfach als Kommentar unter das Video. Alle weiteren Infos findet ihr dann auf Autofilu im Testbericht. Ansonsten hoffe ich, das Video hat euch gefallen. Wenn dem so ist, lasst mir einen Daumen hoch da. Ansonsten, wie schon erwähnt, verwendet die Kommentarbox für Anmerkungen, Anregungen und ihr dürft natürlich auch gerne den Kanal abonnieren, dann kann ich mehr von diesen Videos machen. Bis dahin, macht's es gut, euer Raphael.